Dissen im Wald hinter Bäumen und Steinen, in ihren Höhlen, da dissen sie auch. Dienstag, Wir dissen die und deine ganzen Freien. wir dissen die so lange, bis du speibst. Heut ist der Dienstag, heut ist der Dienstag. Dienstag. Ja, das war für euch so unangenehm wie für uns. Ja. Wahrscheinlich unangenehmer. In Zeiten von Corona haben wir uns dazu entschlossen, euch richtig zum Beleidigen. Ja. Ich habe mir eigentlich fest vorgenommen, dass ich die Corona-Karte halt nicht spiele. Ah, okay, können wir drüber piepen. Dann. Ja, okay. Ja. Corona. Vier sind es wieder pro Person. So Also viel. unsere Person im Sinne. Ja, jeder hat 4. Er und ich. Also 2 mal 4 8. Menschen, die richtig gedisst werden. Warum? Sehr fickt. Weil ihr es verdient habt Ja. und weil ihr den Fehler gemacht habt, das zu liken. Also selber schuld. Leute, die geliked und kommentiert haben, sind bevorzugt behandelt worden. Machst du oder so? Wo geht's? Warte noch. Ja, jetzt geht's wieder. Ich möchte das Nein, fangen war erst grad- an, wenn du zu weit Ja, bist. Foto vor dem gesehen, wo ich das habe, dann hätte ich fast gespielt. Ja, verstehe. Hey, du hast da meine Frage noch nicht beantwortet. Also, ja, fang du an. Super. Uns ist diesmal wichtig, das Video kurz zu halten. Manuel Waldbauer oder Walde. Okay, pass auf. Ich hab Augenringe, weil ich nächtelang auf deiner Mutter war. Häng wir ein Froschmandal an ihrem Buckel, während ich mich mit der Hure paar. Ich krall mich fest, sie kriegt langsam die Rückenmuskulatur von einem Ruderer. Vielleicht war wir auch längst schon zusammen, wenn nur ihr scheiß Bur nicht war. Ey Walde, du hast die Figur von der Birne, und zwar von... Hey Walde, du hast die Figur von der Birne, und zwar von der hässlichsten am Obststand. Keine Birne, die man nimmt, anschaut, abwägt, sondern eine, die man gar nicht erst angelangt. Und selbst mit Fliege und Anzug schauen du und deine Schwuchtelfreund nicht adrett aus. Was Weiber denken, wenn sie dein Profil sehen, der schaut schon irgendwie fett aus. Das war meine Frauenstimme. Was gar nicht so ein großer Unterschied zu meiner normalen Stimme ist, aber was ich sagen will, ist, dass du fett ausschaust. Und wahrscheinlich auch fett bist, ich weiß nicht. Ich bin mir ziemlich sicher. Ich bin mir auch ziemlich sicher, ich habe mir Weil ja gesehen. Fette erkennen Fetten, wenn er sieht. Und ich hab die gesehen und ich wusste, du bist fett, Alter. Und zwar ungesund fett. Ja. Dass man Gedanken um die Gesundheit macht. Such dir Sehr, Hilfe, Entschuldigung, Alter. ja. Untenstrich gar. Oh. Eieiei. Ja. Kurz, ich lehne mich zurück. Ja. Vielleicht wird es ja witzig. Ja. Ich wollte was Gutes über die sagen, doch ich glaube, da schaut's rar aus. Wenn ich die Wichser umbringe, mache ich dann einen Gar aus. Around the corner. Das ist gut. Du hast ja ein paar Fotos mit Weiber und fühlst dich deswegen cool in letzter Zeit. Aber die halten die wahrscheinlich nur für einen schwulen besten Freund. Untertags führst du Alpakas an der Leine, am Abend dann Banker im Darkroom. Doch in deinem Freundeskreis macht es jeder und tanzt den Lack- und Leder-Macarena und lasst sie für einen Zehner am Arsch pullen. Aber du gewinnst das Battle, denn du hast schon mehr Männer neilassen als ein Fahrstuhl. Das ist für die gar, Unterstrich gar. Ich kenne ihn gar schon länger und ich weiß, dass jedes Wort wahr ist. Ja. Jedes Wort. Hast du Das mal ist gar auch jetzt aus? auch keine Kanalzerstörung. Ich habe nur ein bisschen recherchiert und dann habe ich festgestellt, als ich recherchiert habe, dass Gar ein ziemliches Arschloch ist. Ah, ich hätte jetzt Hurensohn. hätte ich Ja. geschätzt, aber ich kenne ihn auch nicht so gut wie du. So. Die Dirndlschaft Kirchdorf. Ich weiß, ihr habt euch nur so drum gerissen von mir. Dirnenschaft, meinst du? Ja. Dirnenschaft, ja, das kommt im Text noch okay. näher raus. Dirndlschaft. In eure Augen die traditionelle Dirndlschaft der Stund, die freilich einmal wild ist. In unsere Augen lediglich eine Ansammlung von Tangas mit Mund, die, wenn es schief geht, nach 9 Monaten mal Milch gibt. Es hilft nichts, denn eins muss ich euch jetzt sagen. Für eure Plastikdirndl hätte ich meine Oma mit dem Stecker geschlagen. Ich sag's jetzt auch noch. Gruppen dummer Weiber kenne ich ja schon von Auftritten. Ich wette, ihr kennt die komplette Dirndlschaft Kirchdorf aus 300 Meter allein an die... Schlauchtitel. Sehr gut, ja. Er weiß nämlich auch. Ja, genau.
Der einzige Madelverein, ich wette, ihr kennt die komplette Dirndlschaft Kirchdorf aus 300 Meter allein an die Schlauchtitten. Der einzige Madelverein, deren Vorderbauten sie trotz Dirndl-BH nicht aufrichten. Bei Germany's Next Topmodel werden es jede von euch vor der Vorentscheidung schon rauskicken. Nur eins hat uns ein wenig beeindruckt, also mich für meinen Teil, Eiergruppen im Mannschaftsbus beim Kanistersaufen, das war schon zum Teil ganz geil. Das wollte ich noch erwähnen, weil die Mädels waren wirklich unterwegs im Bus und haben Kanister gesoffen. Okay. Das muss man euch lassen. So, der nächste Kandidat, den die Glücksfee ausgesucht hat, ist der Beni Schmiedl. Beni Schmiedl. Oder Schmiedle, keine Ahnung. Was für ein Hurensohn. Darf ich das vorab schon mal sagen oder weil das noch kommen? Ich meine, du hast geliked, du hast kommentiert, aber du folgst uns nicht. Eigentlich. Schade eigentlich. Also muss ich jetzt wahrscheinlich nach Tegernsee fahren und dir einen kompletten Schubkahn voll Scheiße in der Einfahrt kippen. Warum? Spoiler-Alarm. Das ist vor der Aufnahme schon passiert. Richtig. Also weißt du jetzt, wer es war. Das war die letzten 3 Wochen an jedem Samstag. Jetzt konnte mal da auch was wissen. So, Beni Schmiedl. Ja, das ist ja Ja. weiter breit. Was soll ich über dich sagen? Das ist gar nicht so leicht, Mensch. Ich hab mir dein Profil angeschaut und ich war fast eingepennt. Du bist so langweilig. Du bist, keine Ahnung, der Max Mustermann von Tegernsee. Da ist mir nichts eingefallen. Da gibt's nicht mehr einen Gar Reim. nichts. Der Typ hat sich fast aufgehängt, weil er so ideenlos war. Ja, weil du so neutral bist, so unisex. Allglatt. Ja. Deswegen habe ich mir einfach irgendwer eine 2 Zeilen genommen, die ich dann auf meinem Handy gehabt habe. Habe mir gedacht, ich tanze für dich schon. Jo, Beni, du schaust aus, als hätten wir einen Nacktmull in den Mixer gehauen und draufgeschissen. Das auf dem Boden verteilt, schimmeln lassen und 2 Wochen hat in dem Hurensohn-Haushalt keiner Bock zum Aufwischen. So schaut's aus. So schaut's aus. So schaut's aus. Wir haben einen Überraschungsgast. Ja. Guess who's back? Harry! Harry, ja, hast Platz? Ja, war schon. Ja, Völlig. Das Shirt gibt es im Shop übrigens. ja, stimmt. Das gibt's Ja. wirklich im Das Shop. gibt's im Shop. Gibt's alles im Shop. Tatsächlich, ja. So, Harry. Ich habe mir diese Woche auch einen aussuchen dürfen, der mir sauer aufgestoßen ist. Und zwar der nette Domme.exe oder Dome oder ich nenn die Domme. Da steht's. Heißt der wirklich Tommy? Mhm. Oh, ich hasse den. Das ist ja unfassbar. Ich Ja. hab nie einen Namen gelesen. Also, ich hab Pui gesehen und gesagt, Ja. Alter, ich hasse den. Ja, schon. Ja, und ich hab, also, fang an. Du sagst von dir selber, dass du ein Alien bist. Aber glaub mir eins, das ist keine Ausrede für dein hässliches Gesicht. Wenn ich sehe, wie du den Unfall mit deinem Hundefilter verdecken willst, wünsche ich mir nur, dass du an der Wurst mit Nägel verrecken sollst. Tommy, ich hoffe von Herzen, dass du von deinem Vater misshandelt wärst. Und wenn er mir verzeiht, wie schlecht du lutschst, bin ich mir sicher, dass du von deinem Vater misshandelt kehrst. Während er dir kräftig in der Meinheit schießt, erkennst du langsam, du bist so irrelevant, du wärst nur vom Bassisten bist. Das tut so weh. Das tut von, also, Ja, ich habe seinen Namen schon vergessen. ja, Ja. aber sein Schmerz wird ewig weiterleben. Ja. Vermutlich. Danke. Gerne, Sehr gerne. schön. Ich bleib da sitzen. Ja, völlig, bleib hocken. Das ist jetzt noch blöd, dass das gar nichts hier von dieser feinen Köstlichkeit hat. Ich wieder dran, oder? Ja. Ja, scheiße. Der ist weg. Freunde, es geht weiter. Maxi Schwertfirm. Ja. Äußern dein Profilschrei, jetzt ich muss dazu sagen, jetzt wird's lang. Und vielleicht, vielleicht ein bisschen, nein. Maxi Schwertfirm. Äußern dein Profil schreit, ich bin eine Gigaschwuchtel. Und auch dein Pseudo-Euri täuscht nicht drüber weg, dass du gern Glieder nuckelst, dass du mit Liebe zuzelst, Schniedel lutschend deinem besten Freund aussaugst und ihm die Ladung per Zungenkuss dann wieder zurückgibst. Und übrigens, der Maxi S. hat mir zuletzt seinen größten Albtraum anvertraut. Den gebe ich euch an euch weiter. Ich rede besser nicht ganz so laut. Jetzt habe ich mich verrät wegen dir. Das ist mir aber wurscht. Also, nicht ganz, aber. So, jetzt haltet euch fest, das ist jetzt der Traum vom Maxi S. Er treibt in einem Meer voll Schwänze, jagend in seinem kleinen Boot. Er schmeißt seine Mini-Ruten aus, da beißt er schon ein Mordsdrum an. Und nur ein Schwanz, bis das ganze Schifferl voll ist.
Ich kann euch doch nicht alle lutschen, schreit er, als ihn der Schwanz groß wie ein Koi trifft. Er dreht sich um, sein Kiefer klackert. Er sagt, euch lass ich heut nimmer laufen. Denn Schwänze, ihr habt's euch mit mir einen wahrlich mächtigen Feind geschaffen. Rasend, urgeil, schön am Wichsen, visiert das Ohr die Penisspitzen. Er setzt zum ersten Zipfel an, dann nimmt das Leben seinen Lauf. Bevor er das Prachtstück lutschen kann, wacht der Schweiß gebadet auf. Die Moral von der Geschichte, sonst war dieser Putsch nicht ganz, es gibt nichts Schlimmeres für einen Maxi, wie ein unglutschter Schwanz. Maxi Schwertfilm. Ich hasse die. Oder Okay. bist der Schwanzlutscher? Haben das alle mitgekriegt? Ich glaube schon, ja, ganz grob. Absolut. Übrigens, falls euch das nochmal anschaut, bei jedem Mal, wenn irgendein Wort für Glied oder Schwanz kommt, müsst ihr einen Stammball saufen. Wird's richtig schön besoffen. Oder jetzt mal, wenn der Typ einen Schwanz lutscht. Oh, Scheiße. Sollen wir hier abbrechen? Das ist nice. Also, nein, passt schon. Gut, ich habe jetzt einen kurzen, damit wir das wieder ausgleichen Ja, können. danke, Entschuldigung. Okay, Pallas Baby Cat. Hey Karina, du machst auf schwarzer Humor, lustig und witzig, aber du bist so lustig wie für einen Juden das Wort itzig. Also fick dich. Normal? Na, richtig. Du Miststück. Entschuldigung. Kein Problem. Oh, Laser. Du bist keine starke Frau, also mach nicht auf Pippi Langstrumpf. Auch nicht, obwohl du nur mit Affen abhängst und dein kleiner Onkel am Schwanz lutscht. Ah, das war's schon. Ja. Schade. Jetzt müssen Sie erst einmal das Wort Itzig googeln. Ja, schon, ja. Ihr kennt nicht die Rassistenkeule bei mir Nein, ich kenn's nicht. weil ich bin so ein Viertel Indianer. Richtig. Und der Cherokee Indianer übrigens. kennt keinen Schmerz und auch keinen Rassismus, also fickt's euch. Ich bin mir nicht sicher, ob wir das gleiche Gespräch bei den letzten Gottesdiensten geführt haben. Da glaube ich, Ich haben weiß wir nicht, was ich festgestellt, da war. dass ich ein Achtel Marder bin, Ja, oder? stimmt, ja. Ja, No words needed, sagen wir das jetzt noch. Sagt man das noch? Ja. Das sagen die Kids jetzt. Jetzt sagen wir Sherin, Silvana, meine kleine Freundin. Ich hab was für die. Ja, setze mich gerade hier. Oder? Keine Frauenlines hier, denn du bist nicht als Frau, sondern als Mensch zum Kotzen. Du bist sexuell so frustriert, dein Foot ist seit Menschengedenken trocken. Das war eine Frau, leider. Egal. K.O.-Tropfen bei dir verwende ich nur, um die bei Partys von Menschenmengen wegzulocken. Ich nimm die über die Schulter, bring die heim, um die Pennenden dein Bett zu stopfen. Fahr zurück zur Party, such mir deine fetteste Freundin und sag, Meudel, jetzt kann's abgehen. Ich kenn keinen Stopp, hey. Es gliert der Cockring, das Kaibe hat mich dehydriert, als stand die 69 Runden mit ihr im Boxring. Als ich dann mit deiner Freundin fertig bin und sie härter glutscht hat als der Maxi Schwertfilm eben, eröffnet sie, dass sie nicht deine Freundin ist, sondern die seit erst gerade kennt. Ich hab gewusst, dass ich das versau, pass auf. Als ich dann mit deiner Freundin fertig bin und sie härter glutscht hat als der Maxi Schwertfilm eben, eröffnet sie, dass sie nicht deine Freundin ist, sondern die seit erst gerade kennt. Das wollte ich sagen. Und jetzt wird's schön. Happy Birthday to me, schreibst. Freund hast nicht, die dir gratulieren. Drum kommt dein einziges Geburtstagsgeschenk an dem Tag auch von dir. Ein roter Opel oder wie ich's nenne, ein letzter kleiner Hilfeschrei. Sieh ich die mit deinem Scheißkahn am Baum fahren, fahr ich weiter, bevor ich erste Hilfe leist. Silvana. du Hurensohn. Eigentlich am Schluss noch was Gemeines gehabt. Gar nicht unbedingt beleidigend. Ja. Oder schon beleidigend, aber das war schon gemein gewesen. Okay. Das ist jetzt Stefan Frühholz. Steffi! Kommen wir zu dir. Jetzt geht's rund, mein Freund. Ja, jetzt wird's Jetzt geil. pass auf, jetzt setz dich lieber hin, weil Alle das einsteigen. wird die kaputt machen. Wärst du bei deinen Freunden nimmer länger als dir Stefan Frühholz bekannt sein. Na, scheiße, jetzt habe ich gerade eine Nachricht gekriegt. Das ist auch ein Stefan sehr schön, oder? Ja. Yo Stefan, ich bin froh. Ich meine so wirklich froh. So, ich habe eigentlich AIDS, Krebs und jetzt habe ich nichts mehr davon froh. Von Herzen. Dass ich von dir persönlich in deinem Beruf... Scheiße, Stefan, was machst du mit ihm? Du bringst uns... Boah. Pisser! Stefan, ich schwör's Okay. dir bei meinem Leben, dass ich mir mein Auto hab zu dir heimkomme und dir den Geschenk hab. Okay, nochmal. Also Stefan Frühholz, jetzt kommt wir zu dir. Entschuldigt, dass ich erst einmal. Ja, sag Entschuldigung, Stefan.
Okay, Stefan. Ich bin froh. Wirklich, wirklich froh. Also so, ich habe Krebs, AIDS und bin eine Frau und jetzt ist nichts mehr davon froh. Dass von dir persönlich in deinem Profil kein Foto auftaucht. Denn wenn man dein Feed durchgeht, kann man sich schon denken, wer du eigentlich ausschaust. Du bist wahrscheinlich ein kleiner Verpickelter, am Sektglasel nippender, auf schwulen Pornos wichsender, in sein eigenes Weißbierglasel pissender, nix übers Leben wissender, Badesalz sniffender, den hässlichsten Bauwagen besitzender, auf KTM-Fahrer machen, aber auf einer 25er so schwitzender Nixkönner. Das bist du für mich und ich hoffe, dass die in deinem Bauwagen jetzt richtig zusammenschlagen und dass da in deine hässliche KTM einen Achter eintreten. So exakt gelungen wie sein, weiß nicht, wie sein Lebenslauf, beziehungsweise was ist das, was man an Firmen schickt? Ein Lebenslauf, seine Bewerbung, Lebenslauf. Perfekt an Stefan beschrieben, wenn ich in Erinnerung habe, also die Zeiten. Nur noch ein bisschen hässlicher. Ja, das war's wieder, Jungs und Mädels, auf Wiedersehen. Aber Das danke, dass ihr dabei wart. Rock'n'Roll. Und Kauft euch eins von den Sachen in unserem Shop oder verreckt an eurer eigenen Scheiße. Klickt's Mofa-Mane, Radlertrinker und Bauwagen, belästigt seine Verwandten. Nicht nur sexuell, sondern auch mit unseren Lidl. Streamt uns auf Spotify. Und wir versuchen gerade das Augentrinken zu etablieren, also das kommt auch mal extrem gut an. Ja. Du nimmst dein Glasel und versuchst das Auge zum Trinken. Also du bist. Also du bist der Schwuchtler, dann versuchst du das gar nicht erst. Dreckschwuchtel.